Heute ist das Zuschauertreffen hier in Bern. Grosse Chance, da werden wir jetzt ein bisschen hergehen. Und ich bin wirklich extrem gespannt, wie viele Leute es werden kommen, weil ich kann es absolut null einschätzen. Guten Morgen zusammen, meine lieben Brötli Bacher, und herzlich willkommen zu einem neuen, frischbackigen Video hier auf Mr. Elia. Hey, ihr könnt es wirklich nicht glauben. In den letzten 2 Wochen ist wirklich so viel passiert. Ich weiss nicht mal, wo anfangen. Ich habe zum Beispiel mit Max ein nice Video aufgenommen und dann habe ich mal seit langem mal wieder einen Kurzfilm gedreht. Hier vielleicht noch ein kleiner Einblick. Puh, ich weiss ja auch nicht. Hey, ich bekomme schon fast Hosenträger, wenn ich so Gian Maria Fingersprüche raushaue hier. Also, ich würde sagen, wir schauen noch. Nein, zu dem kann ich ehrlich gesagt gar nicht viel mehr sagen. Es muss noch das eine oder andere geschnitten werden. Aber freut euch auf den Kurzfilm. Ich bin selber gespannt, aber der wird wirklich richtig nice. Richtig nice. Ich finde es auch super, wie man immer schön sein Zeug selber benicen, so. Und letzten Sonntag, also letzte Woche, haben wir zusammen mit Marc, Adi, Can und Maelo haben wir wirklich ein übel nices Zuschauertreffen gehabt auf der grossen Schanze zu Bern. Das Zuschauertreffen war wirklich einfach übel nice gewesen. Hier ebenfalls, ihr wisst, ein kleiner Ausschnitt. Ja, nein, sorry, das müssen sein. Aber Moment, bevor wir zu dem überhaupt kommen, ich brauche zuerst eure Hilfe, oder respektive deine Hilfe da draussen, von dem Dude oder der Dudine, der da draussen hockt. Also beziehungsweise deine Kreativität. Und zwar möchte ich in Zukunft, also so in den kommenden Wochen, möchte ich gerne ein neues Format mal ausprobieren. Und zwar würde ich gerne, aber Achtung, gell, jetzt kommt wirklich einfach das Kreativste, was ihr je habt gehört. Und zwar würde ich euch gerne bitten, dass ihr mir eure Fragen unten in die Kommentare schreibt, und jetzt kommt's, passt auf, mit dem Hashtag #HeyElia. Look at this dude. Absolute Königserfindung von mir. Nein, jetzt schnell ernst. Stellt mir wirklich eure Fragen unten in den Kommentaren. Stellt mir eure Fragen mit dem Hashtag #HeyElia unten in den Kommentaren. Und es kann wirklich einfach alles sein. Alles, was euch in den Sinn kommt, könnt ihr unten reinfassen. Also dumme Fragen, irgendein Scheiß oder auch ernst gemeinte Fragen, je nachdem. Ja gut, ich frage hier für ernste Fragen, ich bin, glaube ich, ein bisschen im falschen Ort für das. Oder es können ja Videos sein. Also wenn du da draussen Videos machst oder auch sonst irgendjemand Lust hat, ein Video zu schicken, dann mit eurer Frage oder was auch immer, dann schickt es ein, das wäre mega nice. Sorry Dude, aber du weißt schon, die Idee ist einfach 1:1 von Julian Bam geklaut. Das ist absolut richtig. Nein, wie gesagt, ich würde einfach gerne mal etwas Neues ausprobieren, also lasst euch überraschen. Und die Fragen könnt ihr wirklich überall reinstellen. Also das könnt ihr hier unten in den Kommentaren machen, das könnt ihr auf Instagram machen, @Mr.Elia. Das könnt ihr auf Twitter machen, das könnt ihr mit einer Brieftube machen, mit einer Flaschenpost, wirklich scheissegal. Einfach den Hashtag #HeyElia brauchen, damit ihr das Ganze auch findet. Warte, hört ihr das? Ich glaube, am besten schreibt ihr eure Frage einfach jetzt schnell unten in den Kommentaren und dann hat sich das Ganz schön erledigt. Das ist das Wichtigste. Also jetzt zum Wichtigsten. Wir haben ja letzten Sonntag unser Zuschauertreffen gehabt und wirklich... Holy shit, Leute, ich weiss gar nicht, was ich soll sagen. Also wir haben vorher noch, also wir, Marc, Adi, Can und ich, haben vorher noch gewettet gehabt, wie viele Leute das nachher explizit zu diesem Treffen kommen. Marc, was denkst du, wie viele People werden kommen? Ich kann es wirklich null einschätzen. Ich schätze jetzt mal so 60 Leute. Das wäre schon heftig. Ich habe gesagt 100. Alter, 100 wäre so übertrieben. 100 ist wirklich viel, aber... Du, abgehobener Elia wieder. Ich habe glaube 80 gesagt, aber es ist halt so, oder? Entweder wird's extrem ernüchternd. Was wie? Ernüchternd und es kommen so 20 Leute, oder? Und es kommen einfach 100 Leute. Weil ja, für uns war das ja auch relativ neu gewesen. Wir haben es vorher noch so nie so gemacht gehabt und darum war es dann auch so ein bisschen. Und hey, um ganz ehrlich zu sein, das ist wirklich eine hure krasse Erfahrung gewesen. Ich wollte mich wirklich einfach nochmal bei allen bedanken, die extra für uns angereist sind. Also eben, wir haben Leute gehabt aus Basel, aus St. Gallen, aus Solothurn, aus dem Aargau, aus Thun. Einfach extra angereist, um uns 5 Spitus zu treffen. Das ist so... Was wie? Also ich weiss nicht, wieso sollte ich nicht davon erzählen, wenn ich es nicht einfach zeigen kann? Gehen wir führen? Hey Adi, was hast du denn T-Shirt? Alter, oh mein Gott, absolut legendärer Spruch. Aber einfach die Schnurren, Alter. Boah, ich wollte ja nichts sagen, aber wenn ich weiterhin so nice Vibes mache, kann ich vielleicht irgendwann einen Backflip wie der Adi. Oder einfach absolut nicht. Und für alle, die nicht kommen konnten, kein Problem. Ich glaube, für uns alle ist klar, dass es irgendwann mal wieder ein Treffen wird geben. Und für alle, die sie kommen, wirklich nochmals ein ganz grosses Merci. Freut euch, by the way, auf nächste Woche. Dann kommt ein richtiges Feier-Video mit Marc und Saya. Das wird wirklich richtig nice. Richtig nice. Ah ja, sorry, ist letzte Woche kein Video gekommen. Ich musste das letzte müssen schneiden. Das ist das zusammen mit Marc, Adi und dem Can. Wenn ihr das noch nicht gesehen habt, schaut oben vorbei. Und wenn ihr nicht vergessen, Kommentar unten mit dem Hashtag Elia, du weißt Bescheid. Und dann sehen wir uns wieder mit einem neuen Video auf Mr. Elia nächste Woche. Tschüss! Das Zuschauer wirklich das Zuschauer drauf.